Feta und Zucchini harmonieren wunderbar. Das Duo ergibt heute einen sommerlichen, geschmackvollen Fingerfood. Hallo und herzlich willkommen. Ein Hauch Knoblauch passt hervorragend in das Gericht. Dazu einen Suppenteller mit einem halben Knoblauchzehe ausreiben. 2 Esslöffel Olivenöl und Schale von einer Bio-Zitrone beigeben. Ebenso noch ein bisschen Saft. Und der Extra-Tipp von heute, statt Zitronenmelisse, können Sie auch Pfefferminz oder Basilikum verwenden. Alle 3 Kräutchen harmonieren perfekt mit dem Gericht. Die Melisse jetzt fein schneiden und beigeben. Mit ein bisschen Pfeffer würzen. Den Feta in 24 gleich grosse Stücke schneiden. Den Käse beigeben, mischen und zudeckt für ca. 30 Minuten marinieren. In der Zwischenzeit die Zucchini zubereiten. Das Gemüse in lange, feine Scheiben schneiden. Sie dann quer halbieren und auf ein mit Backpapier beleidigtes Blech legen. Ein bisschen Olivenöl mit Cayenne Pfeffer verrühren. Die Zucchini-Scheiben damit bestreichen und sie anschließend noch salzen. Und gerade noch ein Tipp, weil der Feta sehr ein würziger Käse ist, langt es, wenn Sie bei der Zucchini nur eine Seite salzen. Das Blech jetzt in den vorgeheizten Ofen schieben. Nach rund 20 Minuten das Blech rausnehmen und das Gemüse dann anschliessend ein bisschen abkühlen lassen. Jetzt ein Stück Feta mit einer halben Zucchini-Scheibe umwickeln und mit einem Zahnstocher fixieren. Achten Sie darauf, dass dabei die gewürzte Seite der Zucchini aussen zu liegen kommt. Klein und fein, das ist genau das Richtige für sommerliche Überraschungshäppchen. Besten Dank fürs Hineinschauen und bis nächste Woche wieder. Ade miteinander.